Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Wir befinden uns momentan mitten in den Pilzöden rein, auch in einem unerforschten Bereich, würde ich jetzt mal sagen. Wir haben in der letzten Folge ist irgendwie unsere Bankfrau plötzlich verschwunden mit unserem ganzen Geld. Ich hoffe ja, die taucht ja eigentlich irgendwann mal wieder auf. Und ich habe jetzt gedacht, wir können uns jetzt diesen Essenzen stellen und sonst würde ich mich dann gerne mal auf den Weg machen, um die Maske mal anzuschauen, was dort so auf uns würde warten. Vielleicht haben wir ja eine gewisse Chance gegen die oder auch nicht. Dann würde ich sagen, let's do it. So, dann schalten wir da mal die Essenzen frei. Und dann muss ich mich da gut anstellen, die alle können einsammeln, weil da haben wir auch noch Gegner am Start. Genau. So. Genau, da haben wir die komisch speienden Gegner im Weg. Das muss jetzt auch nicht unbedingt sein. Oh Mann! Es könnte ein bisschen schwieriger werden, als ich erwartet habe. Hey! Hey! Sola, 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 Sola. Ah! Ja, das bringt nichts, wenn ich das so versuche. Ah. Mann! Mann! Die Pilze sind mühsam. Die sind richtig mühsam. Nein, jetzt schlägt. Ah, Mann. Ich muss da wirklich schön in Ruhe. Sachlich und gediegen. Nein, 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 nein. Ich sollte wirklich nicht probieren, meinen Schub einsetzen, wie das aussieht. Sola, Sola. Nein! Oh, wir haben ihn getötet mit unserer Stinkwolke. Das ist natürlich auch mal etwas. Nein, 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 ich will oben bleiben. Ach. Nein, ich bin drauf gewesen. Nein! Okay. In dem Fall nochmal auf ein neues, weil ich wollte jetzt die Essenzen da alle einsammeln. Ich glaube, es ist fast schon leichter, den rechten brauchen, nicht den linken. Der linke dunkt mich vielleicht ein bisschen zu hoch. Jawohl. Okay, jetzt haben wir dort noch einen, aber den ignoriere ich jetzt. So. Okay. So hoch sind wir schon lange nicht mehr gewesen. So, jetzt, wo ist der andere? Der ist gerade da unten, hä? Das müssten eigentlich alle gewesen sein. Noch nicht? Okay, dann nochmal auf ein neues. Jetzt habe ich so langsam im Griff. Also so plus minus. Ah, komm jetzt. Ah, komm jetzt. Komm jetzt. Wo hat's denn da noch? Ich sehe keins mehr. Ah, da gerade ganz einfach da vorne. Das sind jetzt alle gewesen. Jawohl. In dem Fall haben wir alle gefunden. Das Beste für mich wäre jetzt eigentlich trotzdem nochmal den ganzen Weg abwärts zu gehen. Ich hätte eigentlich das können im Nachhinein machen. Und zwar ganz kurz aufs Bänkchen zu gehen. Durch das wir mal sicher mal unser Leben können nachfüllen können. Und wir können da jetzt einfach gemütlich unten durchschwimmen. Jawohl. So. Dann sollte sich ja gerade das Bänkchen befinden. Ah ja, bei unserem lieben komischen Typ da. Wir könnten nämlich mal nachschauen, was der da einkaufen. Öck! Dieses Geruch, der dich umgibt. Ah, ah, ah. Sehr schmackhaft. So ein geiler Sicht. Du bist süß. Solch einen süßen Duft mit mir zu teilen, möchtest du als Gegenleistung ein Geschenk? Günstiger? Ja, meine schönen Geschenke, ich gebe sie dir günstiger. Ah, was? Weil wir stinken, kommen wir das Zeug günstiger rüber. Okay. Ich würde sagen, mal, schau mal schnell durch. Das hier ist sehr wertvoll, ein wunderschöner Talisman, ich habe ihn für dich gemacht. Wenn du ihn hältst, fühlst du dich viel besser fühlen. Wenn du Angst davor hast zu sterben, brauchst du diesen Talisman. Fragiles Herz. Komm, wir kaufen das Zeug jetzt einfach mal ein, damit wir es haben. Ich weiss nicht, wie wir als nächstes wieder bei ihm landet. Und zwar fragile Gier. Ein ganz besonderer und wertvoller Talisman. Möchtest du mehr Geo finden, dann halte diesen Talisman und geh jagen. Bring anschließend das Geo, das du findest, zu mir. Ah komm, kaufen wir einmal ein. Und dann haben wir da noch fragile Stärke. Du bist schwach, oder? Dann solltest du mir Geo geben. Wenn du das tust, gebe ich dir diesen Talisman, den ich hergestellt habe. Er wird dich stärker machen. Deine Feinde und alle anderen auch werden dich endlich fürchten. Komm, den nehmen wir auch gerade mit. Den nehmen wir doch auch gerade mit. Dann haben wir ihn nämlich mal leer gekauft, weil ich weiß wirklich nicht, wenn wir das nächste Mal bei ihm werden auftauchen. Jetzt könnte ich mir das eigentlich. Ah, nicht so. Das da. So. Mal schnell nachschauen. Jetzt haben wir nämlich die da. Macht den Träger stärker und erhöht den Schaden, den er Gegnern mit dem Nagel zufügt. Dieser Talisman ist sehr zerbrechlich und wird zerstört, wenn sein Träger stirbt. Ah, die gehen kaputt, wenn ich sie brauche. Mit dem finden wir mehr Geo und mit dem haben wir erhöht die Gesundheit des Trägers. Okay. Ziemlich speziell, aber ich würde mal sagen, die behalten wir jetzt einfach mal auf uns, weil die können wir ja gut gebrauchen, um mehr Sockel können freikaufen. Jetzt muss ich einfach hoffen, dass die Frau von der Bank wieder auftaucht, damit ich mein Geo kann holen kann. Weil ich glaube, das wäre noch ziemlich nützlich. Die hat das einfach unser Geo geklaut. Komm, einfach durch. Jawohl. Jetzt warte ich noch ganz kurz. Jawohl, unser Geoschwarm bringt uns gerade wieder 8 Münzen. Besser als gar nichts. So, dann sind wir da wieder in der Nebelschlucht drin. Und zwar können wir jetzt schauen, ob wir wollen oben durch schauen. Die vergessene Wegkreuzung hole ich direkt einmal ab. Aber ich habe gedacht, komm, wir gehen jetzt da sicher einmal oben durch. Dann kann ich sicher noch ein paar kleine zerstören, um Seelen einsammeln. Und dann schauen wir mal nach, was da oben für ein Weg ist, genau. Ja, warte, ich fülle da noch schnell mein Leben an. Dann können wir da nämlich drauf pölzen, bis unsere Seele wieder voll ist. Aber mich wundert es jetzt, ob wir da einfach mit einem Weg freischalten, oder? Nein, wir landen dann da einfach in der vergessenen Wegkreuzung. Ah, okay, alles klar. Dann würde ich sagen, wir probieren uns mal dieser Maske zu stellen. Schauen, was dort auf uns wartet oder was genau auf uns warten könnte. Weil mich nimmt das nämlich ziemlich wunder. Ich würde sagen, probieren geht über studieren, dass wir das sicher einfach mal probieren, ohne dass ich da. Jetzt habe ich einfach einen Schuss abgegeben, einfach für nichts. Einfach für nichts. Ich muss da aufpassen, ein bisschen besser. Auch bei den Grossen muss ich auch aufpassen, weil wir haben unsere Stinkwolken dabei, die sterben ab der. So, mit denen können wir gemütlich. Wo sind wir jetzt? Noch weiter oben, he? Ganz oben. Ah! Das hätte jetzt auch nicht müssen sein. Mann, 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 Mann. Ich schwimme jetzt einfach da unten durch. Wenn wir das schon können, mache ich das und dann schauen wir uns das Ganze mal von näherem an. Da gehe ich, glaube ich, auch am besten einfach unten durch. Solange wir unsere Stinkwolken bei uns haben. Oben gibt es eh nichts Besonderes. Ah, da haben wir noch mehrere kleine, um wahrscheinlich dann wirklich alles können nachfüllen. Komm, einfach unten durch. Oben hat es, wie es aussieht, nichts. Und dann kommen wir da schon mal im Bereich von der Maske. Jetzt nimmt mich das schaurig Wunder, was da genau auf uns wartet. Da haben wir noch einen alten Bekannten. Ich würde sagen, wir sagen mal gerade mal Hallöli. Zuhören! Quillt dieses Königreich nicht geradezu über den Geheimnissen? Ein Gebäude auf einem Säuresee. Trotz des Anblicks kann ich nicht anders, als vertraut zu fühlen. Etwas regt sich in meinem Gedanken, aber ich kann nicht sagen, was es ist. Ich dachte, es sei nur meine Lust am Entdecken gewesen, die mich hierher geführt hat, aber das scheint noch etwas anderes zu sein. Dieses Gebäude zieht mich zu an. Okay, wir haben das Gebäude. Da drinnen sollte sich, wie es aussieht, die Maske befinden. Jetzt hau ich jetzt erstmal das hier auf. Jetzt haben wir da irgendeinen Weg freigeschaltet und da höre ich noch eine Raupen irgendwo. Wo sind wir jetzt da? Ah, was? Alles klar. Alles klar. Aber irgendwo da sollte sich eine Raupe befinden. Ich höre die. Wo ist denn die? Ich versuche mich da mal überzuschiessen lassen. Ah, was? Oh, also, dass so etwas passiert, hätte ich nicht gerechnet. Aber Sally! Willkommen, wir haben dich gefunden. Sule. Dann würde ich sagen, wir treten mal ein und schauen uns die ganze Geschichte mal an. Lehrarchiv. Okay. Sieht noch ein bisschen düster aus. Ausruhen. Ah, wir haben sogar ein Bänkchen da. Jetzt bin ich aber gerade am Überlegen, ob ich das Zeug da rausnehme. Oder soll ich es noch bei mir behalten für den Notfall? Komm, ich behalte es noch bei mir, weil ich habe keine Ahnung, ob es da dann wieder mehrere Wege gibt, wo ich dann völlig perplex bin. Komm, wir versuchen jetzt mal. Wir versuchen jetzt mal da weiter schauen. Dann wieder so kleine. Okay. Ja, nein, die Grossen sind mühsam. Meine Stinkwolke ist einfach nicht gut für das Gebiet. Oh! Dass er mich doch. Ah! Die Stinkwolke ist wirklich nicht so gut für das Gebiet. Schon die Frage, wo geht denn der weg? Ah, da kommen wir dann einfach von der anderen Seite runter. Okay. Das heisst, wir lassen uns jetzt eigentlich einfach mal da runtergehen. Dann können wir da nach rechts oder nach links gehen. Das ist jetzt eine gute Frage. Oh, dass er gerade explodiert, hätte ich nicht erwartet. Ich habe gedacht, ich habe noch einen kurzen Moment. Das ist jetzt unfair gewesen. Da kann man irgendwie noch unten durchschwimmen. Hä? Ich bin ein bisschen verwirrt. Aber von beiden Seiten würden wir da runterkommen. Okay. Das habe ich verstanden. Aber da hinten geht es noch ein bisschen weiter. Und wenn nicht, sammle ich trotzdem noch schnell die. Nein, das ist nur irgendein Behälter. Ah! Ich habe eigentlich gehofft, du verwütscht das nicht. Und da werden wir auch noch verwütscht. Oh Mann. Also wenn es jetzt irgendein Boss oder so etwas erwartet, bin ich gröber am Füdli. Betrachten! Euer Dott hier Bär fehlen, Schall o Tor halten. Licht dies Gefäß, dies Eis, dies Siegel euer entziehen, außen o Siegel, binnen Träumer gekoppelt. Verkoppelt! Halten Licht euer Traum Speer und Wuchs halten. WTF, für das habe ich jetzt so viel Leben einkassiert. Mann! Hätte jetzt auch in dem Fall nicht müssen sein. Okay, ich würde mal sagen, ich gehe mal da runter. Okay. Das sieht nach einem Bosskampf aus. Oh Mann, nein! Was ist los? Oh mein Gott! WTF, und ich habe zu wenig Leben für das Spiel. Hä? Ich kann ihm keinen Schaden machen. Wieso kann ich ihm keinen Schaden machen? WTF? Okay, aber ich weiss jetzt, wo wir durch müssen. Komm, wir versuchen das jetzt nochmal. Einfach auf unsere Art. Wir müssen sowieso unsere Seele wieder einsammeln. So, das bringt uns ja nichts. Wir können ihm keins hauen. Nehmen wir lieber das da mit. Und was noch? Und was noch? Und was noch? Schneller Hieb. Wenn wir den schnellen Hieb mal mitnehmen. Oh nein, dann sind wir da. Das funktioniert nicht. Der braucht drei Plätze. Mann, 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 Mann. Wir nehmen unsere Zauberspendungen mit. Weil was möglich könnte sein, was mir so einfällt, vielleicht können wir ihm nur mit Zauber Schaden machen. Und da würde ich sagen, wir probieren das doch einfach mal aus. Und vielleicht können wir dann auch unsere Stinkwolken noch rausnehmen. Dann. Okay. Wo ist unsere Seele? Ich höre sie. Ah! Nein! Ah, Mann! Wahrscheinlich unter uns und ich bin völlig verwirrt gewesen ab dem Getümmel, wo unsere Seele könnte sein. Vielleicht ist die denn gerade da irgendwo? Ja, genau, da ist sie. Okay. Sola, komm zu mir. Wir vereinigen uns. Und jetzt machen wir uns einmal auf den Weg runter. Ich wollte das jetzt probieren. Gut, die Riesenqualle hängt da im Wasser rein. Aber ich kann sie nicht schlagen. Okay, wieso kann ich ihr denn keins hauen? Nein, ich mache der wirklich keinen Schaden. Muss ich irgendwie abwarten, oder? Nein, mit unserem Schuss geht's auch nicht. Wenn ich zu nahe rangehe, komme ich auch einen Schock über. Okay. Ich warte im Fall jetzt einfach mal kurz. Ah, was? Ah, okay, das ist natürlich gut zu wissen. Also blöd gesagt, unterstützt uns unser Mitgefährte. Und jedes Mal, wenn er dem Eis haut. Okay, komm, hau ihm nochmal eins. Jetzt ist er zu weit weg, um ihm Schaden zu machen. Mann. Okay, alles klar, ich habe den Kampf verstanden. Ich habe den Kampf verstanden. Das Problem ist, ich würde gerne mal mein Leben nachfüllen. Jetzt haut er einfach ins Wasser ab. Okay, aber wenigstens einen Hit haben wir können geben. Der Kino, der Kino! Ah! Okay. Jetzt, wo ich ein bisschen checken, ist er noch irgendwie easy der Kampf. Komm, hau mais, da! Okay, wir haben können deftig einheizen. Vier Hits sind, glaube ich, schon mal recht gut. Der Kio, hau ihm Eis! Okay, jetzt haben wir nochmal zwei Schüsse einheizen. Ich glaube, das ist schon mal ziemlich gut. Ich glaube, bis jetzt schlägen wir uns nicht einmal so schlecht. Jetzt kommen wir wieder die da. Okay. Ah, jetzt habe ich gemeint, er setzt die andere Fähigkeit ein. Mann, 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 Mann. Okay. Ohne ihn wären wir total am Arsch. Oh, nochmal das Gleiche. Nein, er steht uns im Weg. Ja, Deckung. Bringt mir nicht viel. Ja, komm, ich fülle lieber mein Leben schnell nach. Der Gio. Sagt er mir voraus, was für Fähigkeiten das kommen? Jetzt kommt die wieder. Okay. Okay. Hau mir jetzt Eis! So, nochmal drei Hits haben wir ihm können abgeben. Was setzt rein? Ah, die Fähigkeit wieder. Okay. Okay, wir schlagen uns, glaube ich, nicht einmal so schlecht. Das Problem ist, ich muss gleichzeitig immer in seiner Nähe bleiben, um ihn auch zu hitten. Haben wir es geschafft schon? Ich verliebe mein Leben an. Ich habe da meine Erfahrungen schon gemacht in Hollow Knight. Haben wir es geschafft? Oh, Gurz! Jawohl, wir haben ihn besiegt. Beide Wege sind frei. Ich benutze jetzt einfach mal den linken. Dann machen wir da noch unter dem Wegszerstörung hoch 10. Hey, was ist das da zwischen denen? Okay. Und nur schon güchseln, ob wir jetzt von da von der anderen Seite in dem Fall runtergekommen wären. Hä? Nein? Okay. Das ist gar nichts. Ah doch. Betrachten. Etwas glüht in dem Behälter. Ah, und jetzt kommt er. Okay. Zuhören. Rief sie also auch nach dir? Mir wird klar, dass unsere gemeinsame Ankunft kein Zufall ist. Obwohl ein großer Teil meiner Erinnerung fehlt, kann ich mich an diesen Ort erinnern. In diesem Raum versuchten die Gelehrten, das Wissen des Königreichs zu lagern, und in ihrem Zentrum lagerte sich sie selbst. Um Heilandsnest zu retten, wurden die Gelehrten willentlich selbst zu einem Siegel, aber sie ordneten zusätzlichen Schutz für sich selbst an. Ich kann mich zwar nicht daran erinnern, aber ich habe dabei eine Rolle gespielt. Sie rief mich jetzt hierher, um diesen Schutz aufzuheben. Alles nur, um dir zu helfen. Okay, jetzt zieht seine Masken ab. Hä? Zöger nicht, siehst es. Die Veränderung herbeisehnt, nicht ich. Sie weiß, was du tun wirst, und sie scheint es zu begrüßen. Okay. Ich habe jetzt gedacht, ich probiere einfach mal aus, mit unserem Traumnagel drauf zu hauen, weil etwas anderes nicht funktioniert hat. Und wie es aussieht, sind wir da in einer anderen Dimension gelandet. Sie will, dass wir irgendeinen Fluch aufheben oder was auch immer. Ich komme nicht genau draus. Sally! Was ist los? Was, muss ich dich zerklopfen? Wir müssen irgendein Siegel aufbrechen, das die zugemacht haben. Sie wollen uns helfen, aber bei was genau? Ah, Fokus. Okay. Okay, speziell. Sehr speziell. WTF. Was ist jetzt nur passiert? Okay, wieso haben wir eine Maske erledigt? Alles klar. Okay. Komm, ich rede nochmal mit ihm. Das Leben der Dame erlischt und mit ihr bricht das Siegel. Es ist schwer, dass du versuchst, aber ich habe eine Tapferkeit aus nächster Nähe gesehen. Und auch sie hielt dich für fähig. Mach dich also auf den Weg und lass mich noch etwas ausruhen. Jetzt, wo die Tat vollbracht ist, spüre ich mein Alter. Okay, dann ruh du dich ruhig noch ein bisschen aus, wie es aussieht. Haben wir die erste Maske besiegt oder befreit, wie es aussieht? Sind die Masken in dem Fall ein Siegel, wo irgendetwas in Schach haltet, wo wir am Schluss müssen besiegen oder irgendwie in die Richtung? So verstehe ich das jetzt einmal. Okay, ich würde sagen, wir machen aus dem Weg raus. Nein, die fühlen mir keine Seelen nach. Ich hoffe die ganze Zeit, dass sie mir mit Seelen angefüllt fühlen. Aber da irgend zwischen ihnen hat sie noch irgendetwas gehabt. Das würde ich noch gerne erkunden. Wo ist jetzt das an? Sie tun unsere Stärke in dem Fall anerkennen. Bedeutungsweise, wir haben die Macht, die Siegel aufzulösen. Nein, das ist in dem Fall da zwischen ihnen. Das heisst, die drei Masken sind eigentlich gar keine richtigen Gegner, sondern nur eine Aufhebung von Siegels. Okay, betrachten! Ein Tank voller aufgeladener Luma-Fliegen. Kann ich da jetzt so draufhauen? Nein, es ist einfach ein Tank voller Luma-Fliegen. Okay. Betrachten! Wollen fehlen für Überfluss. Schale außen, innen platzen, innen fehlen eure leere flüssige Substanz. Oh, Gewebe fehlen, innen Schale. Es tut mir leid, ich verstehe kein Wort. Ich verstehe kein Wort, aber wie es aussieht, wartet in dem Fall da nicht auf uns. Dem können wir ja kein hauen, oder? Okay, es hat gut funktioniert. Wir haben das erste Siegel in dem Fall durchbrochen. Die erste Maske ist besiegt. Soweit ich das jetzt verstanden habe. Darum machen wir uns auf den Weg wieder aus dem komischen Gewölbe raus. So, müssen wir da wieder aufwärts gehen. Okay. Dich ignoriere ich, weil wir stinken. So, la. Sola, sola, sola. Was ist das Kleine? Ah, das ist einfach etwas. Okay. Hat schon mal gut funktioniert. Ich würde jetzt mal sagen, wir suchen uns jetzt Bänkchen wieder. Ich glaube, das ist sogar gerade da oben dran gewesen, wenn ich mich nicht täusche. Genau. So, dann speichern wir ganz kurz ab. Jetzt können wir, glaube ich, auf der Karte sogar nachschauen. Wo sind wir? Wir sind nirgendwo auf der Karte. Oh mein Gott. Das andere ist, wir können jetzt die Gärten der Königin durchforschen. Wir haben jetzt die Möglichkeit, sonst mal die Gegner da unten zu besiegen. Wir haben so viele Möglichkeiten, was wir momentan jetzt machen können. Aber wisst ihr was? Was ich genau als nächstes mache, das sehen wir doch in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, Runde Hollow Knight. Wenn ihr einen Vorschlag habt, was ihr gerne würdet als nächstes sehen, schreibt es mir liebend gerne in die Kommentare. Lasst doch ein Abo und ein Like da, wenn es euch gefallen hat. Und wir sehen uns in der nächsten Folge. Danke vielmals und ciao!